Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Heute machen wir Muffins im Waffelbecher und dazu nehmen wir einen Rührteig, und zwar habe ich hier 180 Gramm Butter, 170 Gramm Zucker, 4 Eier, 1 Vanillezucker, 2 Teelöffel Backpulver, einen halben Teelöffel Natron, 250 Gramm Mehl und einen Becher Sahne. Und die 2 Esslöffel Kakao habe ich vergessen für meine Marmormuffins. Ich habe mich hier für einen All-in-One-Teig entschieden, und zwar geben wir alle Zutaten in die Schüssel. Die Sahne geben wir nicht komplett hinein, da lassen wir 4 Esslöffel übrig, denn ich mache hier Marmormuffins. Aus dieser Teigmenge könnt ihr jede Menge Waffelmuffins machen. Ich habe hier zwischen 40 und 50 Stück gemacht und den Rest in Muffinförmchen gefüllt. Natürlich könnt ihr hier auch nur die halbe Rezeptmenge machen oder ein anderes Rezept eines Rührkuchens. Das bleibt euch überlassen. Zuerst verrühren wir den Teig auf niedriger Stufe vorsichtig miteinander und schalten dann auf die höchste Stufe und verrühren das Ganze ca. 1 bis 2 Minuten lang. Nach dem Rühren mit der Rührmaschine gehen wir nochmal kurz mit dem Teigschaber rein und verrühren das Ganze 1-2 Mal durch. So, da ich ja Marmormuffins machen möchte, nehme ich mir hier 1/3 des hellen Teigs auf die Seite und verrühre nachher mit dem Kakao und der Sahne. Und wer Backkakao nimmt, macht noch einen Esslöffel Zucker hinzu. So, meine Teige sind nun fertig. Ich packe jetzt meine Waffelbecher auf ein Backblech. Ich habe hier allerdings so ein kleines Muffin-Backblech und da gebe ich sie rein und da haben sie einen guten Halt. Wenn ihr das nicht habt, ihr könnt es auch auf ein normales Blech geben. Nun gebe ich hier mit Hilfe eines kleinen Eisportionierers den Teig in die Waffelbecher hinein. Allerdings habe ich hier verschiedene Varianten getestet. Einmal eben dieser Eisportionierer, dann mit dem Teelöffel, aber ich fand die Variante mit dem Spritzbeutel am besten, denn da könnt ihr gut regulieren, wie viel Teig ihr in diesen Becher hineinspritzt. Das schönste Endergebnis bekommt ihr, wenn ihr nur 2/3 des Bechers füllt. Das seht ihr nachher an meinen Ergebnissen. Ich musste allerdings mehrmals backen, bis ich das rausbekommen habe. Nun kommt noch ein kleiner Klecks des dunklen Teiges hinzu, verrühren das Ganze und backen es bei 175 Grad Heißluft für ca. 8 bis 9 Minuten. Nach dem Backen lassen wir sie auch direkt auf dem Blech abkühlen, damit der Waffelrand hier, der mit Schokolade überzogen ist, wieder fest wird. Und so sehen die Waffelmuffins fertig gebacken aus. Die überfüllt sind, die laufen etwas über, aber das fand ich jetzt nicht so schlimm. Mit der Zeit kriegt ihr das raus, wie viel ihr da reinfüllen müsst. Die abgekühlten Muffins dekorieren wir dann mit der Kuvertüre. Entweder taucht ihr sie kopfüber in die Kuvertüre ein oder nehmt einen Pinsel und bepinselt oben die Oberfläche mit der Kuvertüre.
Und am Schluss geben wir noch ein paar Zuckerstreusel darüber und lassen sie dann trocknen. Diese Waffelmuffins kommen bei Groß und Klein sehr gut an und mache sie gerne zu Kindergeburtstagen, für Kindergarten und Schule oder auch für Partys. Diese Waffelbecher bekommt ihr in einem gut sortierten Supermarkt überhalb der Eistheke. Und zwar nennen sie sich Eierlikörbecher. So ihr Lieben, das war wieder ein einfaches und schnelles Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen und würde mich über einen Daumen hoch und ein Abo sehr freuen. Ich wünsche euch noch schöne Ferien, bleibt gesund und bis zum nächsten Mal. Tschüss!